Christi zurück zu The Long Dark. Hier im Überlebensmodus. Ja, genau. Im Überlebensmodus im idyllischen Tal. Wie, wann is denn? Heerst, Trudel? Kurzen Augenblick. Haben wir irgendwo? Ja, genau. Dich habe ich gesucht. Ach so, ich habe mich eine Stunde hingelegt zwecks dem Speichern. Genau, da war ja was. Trink das einmal, das füllt den Magen auch. Genau, das lassen wir alles so. Jetzt verbrennst du kurz den Finger. Ach Gott, Spiel, mach mich net deppert. Ja, was is jetzt? Heerst, die Frau is sturer wie ich. Bin ich schon a Sturtrottel. Karotte. Iss die, einen kleinen Mitternachtssnack. Ich hab nämlich, es ist jetzt ein Tag vorbei oder ein Tag um, wo ich aufgenommen habe, und jetzt nehme ich wieder auf. Ich möchte was probieren. Ja, wenn die Trudel sich mal irgendwie hinlegen würde. Mit den Werten schaut's bescheiden aus. Dann brauchen wir noch mal. Na. Trudchen. Boah, der sollte eigentlich gut füllen. Bingo, ich wusste es. Verbrenn dir den Finger. Danke, Mausel. So, boah. Mal 9 Stunden. Ich hab was vor. Ich möcht was ausprobieren. Wir werden die junge Dame jetzt wieder anziehen. Ja. Ich sehe nichts, ich sehe nichts. Kurzen Augenblick, kurzen Augenblick. Machen wir 4 Stunden. Perfekt. Jetzt wird sie gleich wieder schreien, sie hat einen Durst. Du brauchst mir aber nicht in die Akustik scheißen. Eins, zwei, drei, vier, fünf. Warum hast du das Nähzeug mitgenommen, mein Schatz? Mach mich nicht fertig, Mädchen. Dir sag ich's. Weil dann haben wir zwei ein kleines Problem. Alles ablegen. Das legen wir mal irgendwo hin. Ja, genau. Die kannst du derweil wegtun. Warte mal, warte mal. Wir nehmen hier ein paar zur Vorsicht mit. Dann benötigen wir das Gewand. Wo habe ich ihr das Gewand ausgezogen? Hier. Was sie nicht mehr braucht, werden wir ihr wieder wegwerfen. Genau. Das legen wir ab, das braucht man nicht. Das braucht man derzeit nicht. Das Wetter hört sich natürlich wieder argwöhnisch geil an. Ablegen. Wenn wir draufgehen, fangen wir nochmal an. Scheißegal. Die Filme tun wir dabei weg, das braucht man nicht. Die drei möchte ich mitnehmen. Es kann nur sein, dass wir ihn hier benötigen. Gut, jetzt ziehen wir die Madame mal an. Anziehen, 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 anziehen. Und Handschuhe. Bingo. Wir haben ja den Revolver gefunden das letzte Mal. Was hat sie denn jetzt zum Trinken und zu Essen hat sie natürlich wieder nichts mit, die Madame. Ich nehme mal Wasser mit, dann diese Dose nehmen wir mit. Ich möchte jetzt was ausprobieren. Du wirst gleich sehen. Trink das mal. Haben wir Naja, viel ist nicht da. Aber ich weiß, also na, ich weiß schon, was ich falsch gemacht hab. Die zweite Ladung, ah, Lampenöl. Genau. Das heißt, wir nehmen zur Vorsicht noch ein Nähzeug mit. Mehr brauchen wir derweil eh nicht. Okay. Ah, die wollte ich reparieren. Sei's drum. Sehr geil. Okay. Puh. Hinaus in den Krampf. Na komm, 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 Spiel. Okay. Wir werden mal ein klein wenig spazieren gehen. Ich will jetzt nicht unbedingt die ganze Zeit da drin sitzen und warten und masturbieren. Ich will jetzt mal was erledigen. Wonder if I can drop any of this gear. Ja, so schwer ist es nun auch wieder nicht, Mädchen. Oh, aber wir brauchen den hier derweil eh nicht. Ich hoffe. Ah. Der Weg hinauf zum alten Damm scheint wieder offen zu sein. Sollten wir uns bald mal ansehen. Na gut. Genau. Genau. Kartografieren müssen wir ja auch noch. Wie gesagt, gebt mir ein bisschen, ich bin ja noch relativ angefänglich. Ja, genau. I think I can use this. Hier ist eine Straße. Kurzen Augenblick. Okay. Ja, warte mal. Da wollte ich zuerst reinschauen, aber ich glaub, da waren wir ja auch schon drin, oder? Nee. Nee, da sind wir nur vorbeigegangen. Wir sind da an dem Silo vorbei, gleich rein und hier nicht hinein. Aber ich glaub, hier ist nichts. Gotta warm up somehow. Bla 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 bla. Ja, ich weiß, 64 Steine und ich kann einen Steinhaufen bauen, zwecks Lagerung et cetera. Aber Mädchen? Auch wenn wir, If I don't warm up soon. Auch wenn wir derzeit nur im reisenden Modus spielen, also im zweiten Schwierigkeitsgrad, ich nenn's mal den normalen Schwierigkeitsgrad, der gerade für so Anfängertrottel wie mich am meisten passt. Wie schon des Öfteren, man kann ja wieder raufdrehen, kein Problem. Aber bitte gebt mir ein bisschen Chance und ein bisschen Zeit, um mich mal mit den Mechaniken zu befassen. Es gibt da einiges, das mich Es gibt da ja noch einiges, das ich noch kennenlernen will, muss, soll. Hä? Was ist da runter? Ich mein, die Atmosphäre in diesem Spiel ist. Wenn ein kleiner Revolver, alles ist zwischen dir und dem Tod. Hä, den hab ich ja grad mitgenommen, oder ist der wieder? Ah. Wir werden das hier eh brauchen. Zwecks. Das wollte ich mal fragen. Ich mein, das neue Update ist ja nun schon etwas. Das neue Update ist ja schon eine Zeit lang heraus nun. Hat sich schon mal jemand mit der Puma-Mechanik auseinandergesetzt? Interessieren würd's mich, aber ich kenn mich ja. Mir würde das jetzt zu lange dauern, bis ich ihn habe oder bis ich ihn finde oder bis er mich findet. Ich mein, gut, ob ich das will, dass er mich findet, das ist wieder eine andere Geschichte. Hope nobody needs this anymore. Ich glaub nicht. Mädchen, das kann ich mir bei Weitem nicht vorstellen, dass das jemand will. Bügelsäge. Naja, bügeln wollen wir jetzt nicht. Um es jetzt mal leger zu formulieren. Holzkohle nehmen. Hä? Wurzelvernichter. Revolverpatrone, die verschossene haben wir wieder zurück. Ach, ist das schön. Hä? Ach so, okay. Sorry, mein Fehler. Jetzt sag aber bitte nicht, dass dieser Ausflug hier rauf der Weg war umsonst ist. Also mit diesen zwei Knallköpfen schleichen, das ist halt auch so eine Sache. I'll take it. Boah. Ja, das kannst du nehmen, mein Schatz. Ja, hab mich doch gern, Alter. Ich geh jetzt nicht noch mal rauf. Warte mal. Ach so, ja. Wenn die zwei bloß klettern könnten. Aber die haben ja, weiß ich nicht. Papierknochen. Bloß nicht, bloß nicht, bloß nicht zu viel springen. Die zwei Backpfeifen. Ja. Irgendwas hab ich zu viel an Bord. Wurscht. Ich werde es bestimmt bereuen. I need to find food. Oh oh. Ich hab so die Vermutung, ich war heute wo, man nannte es das Klo. Ich hatte drauf geschissen, ich hätte es sollen wissen. Ich schaute dem Himmel rauf und ging dabei noch zärtlich drauf. Sei's drum, soll sie so essen. Dann gibt sie wenigstens mal eine Ruh. Ich möchte eh sowieso noch andere Essensmechaniken beziehungsweise andere Nahrungsquellen erschließen. Und außerdem muss ich das mit den Steinen auch mal üben. Falsches Spiel mit Roger Rabbit werden wir demnächst auch mal spielen. Die Frau Jessica Hase, gell? Oder wie hat sie geheißen, die Kleine? Weiß ich nicht mehr. Warte mal. Okay, wir brauchen demnächst wieder etwas mehr. Holzkohle. Aber ich frage mich, wie ich da raufkomm. Es wird echt intelligenter sein, ich fang noch mal mit der Geschichte an. Dass ich ein bisschen einen Plan habe von der Umgebung. Okay, ich glaube, was ist hier entlang? Naja. Ein Auto. Hallo Häschen. Lange Kurve, okay. Da sieht man wieder, wie viel man vergisst über die Jahre. Ich mein, seien wir uns ehrlich, wenn du mich schon länger verfolgst oder diesen Kanal, vergessen kann ich gut. I'll take it. Toll. Astrid, ich wusste gar nicht, dass du dich mit so Kleinigkeiten zufrieden gibst. Ach, schön. Fortsetzung von einer fehlenden Seite, um Moms Sachen zurückzugeben. Oh, I've never been so hungry in my life. Keine Schuldzuweisungen, ich habe getan, was ich konnte. Ein stabiler Felsen über dem Feld. Und wo bin ich grad? Was ist hier? Hinweis, Hinweis. Wir sind jetzt hier, wir müssten hier. Lasst mich jetzt mal überlegen. Der eine Hinweis müsste hier in diese Richtung. Wir sind jetzt ungefähr hier. Wolfskadaver. Okay. Ergo. Ja, was jetzt ergo? Ergonomie, ergonomisch, ergoplastisch, ergomanisch. Na bitte. Lauf mal ein kleines Stück, Mädchen. Aber verrat dich nicht gleich. Hä? Wo geht's ins idyllische Tal? Das idyllische Tal ist verbunden mit... Was ist das südliche Wertepass? Werterpass? Wo ist das? Hope nobody needs this anymore. Man, this pack is getting kinda heavy. Schatz, das glaub ich dir sogar. Aber ich weiß nicht, wo ich das alles ablegen soll. Weißt was, wir suchen uns hier irgendwo ein kleines Winkerl. Ich weiß echt die Umgebung nicht, wo ich hier bin. Also sollten wir draufgehen, weißt warum? Na, wenigstens können wir uns mit der Pistole verteidigen. Südlicher Wärterpass, wo ist das? Keine Ahnung. Kannst du hier mal was essen? In aller Ruhe? Ach so, falsch. Sorry. Ich weiß absolut nicht, wo ich bin. Danke, Spiel, für den Hinweis. Arschloch. Ich kenn die Gegend nicht, tut mir leid. Hat er. Damn, I'm freezing. Ja, ich weiß, ich spür's, ich merke es, mein Schatz. Halt bitte die Schnauze. Black Rock Federal. Ah, sind wir hier nicht beim Gefängnis von Episode 4? Ach, süß. Ich bin ein Trottel! Ich hoffe, ich krieg sie noch rauf. Ach du Scheiße. I'm not sure I can carry much more. Genau, das müssen wir auch machen. Ich bin so ein Vollidiot. Wir legen mal alles ab. Alles, was irgendwie schwerer ist. I'm so tired I could lay down right here. Ich trau mir's jetzt nicht niederlegen. Ich bin so ein Vollidiot. Buch, Ahornsirup. Weißt du was, wir probieren's. Eine Stunde, bitte. Lass das funktionieren. Bitte, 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 bitte. Ich krieg die Krise mit ihr, wirklich. Es wird besser. Weißt du was, Mädchen? Wie warm wird's denn hier? Ich bin so ein Vollidiot. I wonder if I can drop any of this gear. Ja, sie ist aber sehr madig beinand. Was ist das? Irgendein Buch. Aber die Temperatur scheint hier herinnen ja nicht einmal so schlecht zu sein. I am too tired to think straight. Sorry, Astrid, sorry. Werkbank? Das wollte ich nicht, sorry. Aber du bist ja eigentlich eh net zäh. Was? Ich brauch irgendwas, was sie jetzt mal für eine Stunde beschäftigt. Wart a bissel, wir machen was anders. Schau her. Bitte, bitte lasst es funktionieren. Okay, es wird net schlechter, es wird aber aa net schlimmer. Ich bin so ein Vollidiot. Wie schaut's aus? Sie müsste schlafen. Ich möchte sie aber noch eine Stunde beschäftigen. Weißt was? Stell das alles mal hier ab. Ah Gott, Bua, du bist so ein Vollidiot. Okay. 1 Stunde 30. Die Wollfäustlinge. Okay, ich schätz das Spiel nämlich jetzt mal ein, wie es auf Verschiedenes reagiert, weißt? So. Ja, Messer ist immer gut, können wir später brauchen. Aber ich muss mal schauen, dass ich sie jetzt irgendwie wieder hochkrieg. Okay, es wird nicht schlechter, also habe ich relativ gut reagiert. Mädchen, dein Gestöhne macht geil. So, auch wenn du halb tot bist. Ja, es wird nicht schlechter und es wird auch nicht schlimmer. So, da haben wir nichts. Ich glaub, wir kriegen sie nur hoch, wenn wir sie hinlegen. Okay, passt. Ja, so lernt man's, gell? So, damit es da a bissl Ordnung hat. Ich mein, Ordnung. Was halt für das Spiel ausreichend ist, gell? So. Okay, mein Schatz. Ich muss dich jetzt leider hinlegen. Ich bin gespannt, ob du diese Nacht überlebst. Noch ein Ahornsirup. Essen. Vergiftet ist sie nicht. Trinken. Okay. Wir legen jetzt alles, was sie noch im Überschuss oder im Überfluss hat, legen wir hier jetzt ab. Passt. Ja, ja, ja. Boah, viel zu viel dabei. Ablegen, ablegen, ablegen. Bitte drückt mir die Daumen, dass das funktioniert, was ich mir jetzt grad denk. Okay, wie viel Gewicht hat's jetzt auf der Waage? 25. Okay. Weißt was? Ja, zusammenräumen können wir ja in ein paar Stunden, Tage, weiß ich nicht, wie du das nennen willst. Ist mir jetzt aber auch ehrlich gesagt Mumpitz. Ich muss zuerst einmal schauen, dass ich sie irgendwie hochkrieg. So. Das überschüssige Holz legen wir noch hierher. Das Buch. Hier ist ein Kilo. Hier ist ein Dreiviertelkilo. Abbrechen. Hier sind 1,5 Kilo. So. Okay. Und nun, mein Schatz, bist du dran. Scheiße, da hinten ist das Bett. Oje. Die ist halbtot. Fuck. Believe in me, for I can see there is a